Wendt wo die Helle? In der Heimat, an der Vorderkant, in drei Beinen vor der See, lag im weiten, grünen Binnenland, unser Haus an der Elbsche See. Heimlich spielten wir Mad und Stürmann, Wochennachts im Westlochdacht her und heuerten im Waschfass an, wollten hinaus aufs Meer, wollten hinaus aufs Meer.